Also es ist wirklich krass. Und da kommt mir ein anderes Beispiel in den Sinn, was ich früher ab und zu gemacht habe, ist Schwänzen Ivo. in der Schule. Weil im 17. Jahrhundert hat man wissenschaftlich und medizinisch noch sehr viel Bullshit gemacht. Sind dann einen Spezialist mitgebracht, der das Pulver untersucht hat. Ich habe guten Appetit. Ich esse. Ich habe meistens einen guten Appetit. Bei einem Blind Tasting hat die Mehrheit der Leute gesagt, das Bier mit dem Balsamico-Essig ist geiler. Ist es Darum, etwas? Keine Ahnung, aber ich will es ausprobieren. Fuck, Alter. Stimmt! Let's fucking go! 100 Billionen, ja. Aber sorry schnell, können wir einfach mal festhalten, wie krass das ist, dass unser Körper durch einzig und allein der Glaube und der Erwartung, dass jetzt etwas passiert, die eigene körperliche Apotheke eigentlich kann nutzen und einschalten und die kann die aktivieren. Ja, Wie faszinierend. crazy. Die Inhalte dieses Podcasts entspringen zwei Kopfchaoten. Das Hören erfolgt auf eigene Verantwortung. Für allfällige Risiken und Nebenwirkungen fragen Sie Ihren Arzt oder Apotheker. Hoi miteinander und herzlich willkommen zu Kopf raus. Wir sind zwei Psychologen aus Zürich. Neben mir hockt der Tim, ich bin der Ivo. Und ich begrüße euch ganz herzlich zu dem hervorragenden, sonnigen Herbsttag, den wir heute aufnehmen. Tim, wie geht's dir? Oh yes, ich habe mich gefreut. Hey, mir geht's gut, weil ich habe jetzt gerade gemerkt, wir haben jetzt vorher ein bisschen einfach sonst noch geredet. Wir haben, Ganze 20 Minuten. also eigentlich haben wir uns am 9 Uhr getroffen und jetzt Ja, ist ja. 11:15. Nein. Doch, wir haben, wir haben schon 2 Stunden einfach mal Das ist gegessen. wild. Nein, aber ich meine, wir haben vorher schon wir haben quasi den Record-Button gedrückt und dann ein bisschen geredet. Und dann bin ich so ein bisschen in einem verspielten Modus gewesen. Und dann jedes Mal, wenn du die Einleitung machst, finde ich so, yes Mann, es geht wieder los. Let's go. Ich freue mich. Wie geht's dir? Schön, hey. Kurven und kratzt. Hey, mir geht's auch gut. Also ich habe es gerade mega genossen. Mhm. Nur schon die Fahrt an, die Stadt war leer, schöne Musik in den Ohren, Sonne im Gesicht, Käfeln, Schwätzen. Das Lied, das du mir vorher gezeigt hast, Ja. wo du gelost hast, wo du da angefahren bist, das lassen wir jetzt laufen in dem Intro. Respektive, ihr habt es jetzt schon vorher gehört. Okay, Ist gut? yes. Alright. Genau. Heute haben wir wieder eine Story mitgebracht, bevor wir jetzt gerade zum Thema kommen, weil die Story leitet ins Thema ein. Und zwar haben wir da mal eine regionale Story. Nämlich geht es um das Postverteilzentrum in Schlieren. Du hast, Sagt mir ihr das gesagt, etwas? du hast gesagt, dass wir das im Studium gemacht haben und ich habe keine Ahnung gehabt. Genau, es war ein Dienstagabend 2015, 7:45 in einem sehr grossen Postverteilzentrum in Schlieren, wo plötzlich die Notalarmanlage angegangen ist und alle Mitarbeiter mussten evakuiert werden. Es waren über 200 Personen, die an diesem Abend zum Evakuierungsplatz raus mussten. Und der Grund war, in 2 Briefen ist ein weißes Pulver ausgelaufen und über 30 Leute haben körperliche Reaktionen auf das Pulver gehabt. Also sie mussten husten, Atemnot, ich glaube gewisse mussten sogar erbrechen. Und aufgrund von dem möglichen Gift, das dort drin war, hat die ganze Postverteilzentrale evakuiert werden. Die 34 Leute sind es, glaube ich, sind sofort ins Spital geliefert worden, die Feuerwehr ist gekommen, die Polizei ist gekommen, sind dann einen Spezialist mitgebracht, der das Pulver untersucht hat. Und es war nicht Kokain, Ja. es war aber auch kein Gift. Es war Stärkepulver, wie eine Art Maizena. Ah, perfekt. Das heisst, es hat Entwarnung können rausgegeben werden. Es war kein Gift gewesen, aber irgendwie doch speziell, wieso dann über 30 Leute eine körperliche Reaktion gezeigt haben, obwohl sie ja meiststärker waren. Die sind ja in Kontakt gekommen mit dem Pulver. Und es sind so starke Reaktionen ausgelöst worden. Und das als Einleitung zum heutigen Thema. Placebo-Effekt. Placebo-Effekt. Und
die kleine Schwester vom Placebo-Effekt haben wir auch noch mitgebracht. Oder die böse Schwester. Ah, die böse Schwester. Nocebo. Das ist für mich wie so ein Fußballspieler von Brasilien. Eduardo Nocebo. Voilà so! Ich sehe, wir sind die verspielte Seite ist noch da. Hey ja, also wir reden über den Placebo-Effekt. Ich finde es ist sicher ein Begriff für viele. Vielleicht einfach zusammengefasst, Placebo-Effekt ist quasi wie soll eine Reaktion auslösen, wo aber eigentlich das nicht auslösen sollte. Also das heisst, du bekommst irgendwie vielleicht Zuckerpille und dann sagt man dir, hey, das ist jetzt Schmerzmittel und dann nimmst du das und dann bist du so, ah ja, jetzt fühlt es sich besser an. Weniger Schmerzen. Yes. Genau, und jetzt bei dem Beispiel von dieser Einleitungsstory ist aber eigentlich genau der Nocebo-Effekt. Nämlich dort, wenn du ein Medikament bekommst, als Beispiel, und du mega starke oder einfach Nebenwirkungen entwickelst, obwohl eigentlich das Medikament, das du bekommen hast, ein Fake ist. Eben irgendeine Zuckertablette oder eine Spritze, oftmals auch mit Spritzen, wenn es irgendwie einfach wie heißt das, Salzwasserspritze, irgend so etwas. Salzlösung. Salzlösung, genau. Wo nichts auslöst im Körper und dir wird gesagt, ja, das ist eine Grippeimpfung zum Beispiel. Und du aufgrund von dem Wissen, das du hast, dann denkst du, okay, das ist eine Grippeimpfung und dort kann ja irgendwie Kopfweh oder Müdigkeit eine Nebenwirkung sein. Und du nachher plötzlich auch diese Nebenwirkung entwickelst. Also das ist wie die Unterscheidung von Placebo und Nocebo. Nocebo ist eigentlich, wenn du die Nebenwirkung entwickelst, negativ. Und beim Placebo ist, wenn du positive Wirkung von einem Medikament hast, obwohl du das Medikament eigentlich gar nicht genommen hast. Yes. Und das habe ich sehr faszinierend gefunden, jetzt bei dieser Story, weil es ist so war, hey krass, ihr habt alle so eine Nebenwirkung eigentlich oder eine Reaktion auf das vermeintliche Gift entwickelt. Und nachher sind alle im Spital gewesen, und ich sagte, hey, es ist im Fall... Das war mein Zehner. Es war mein Zehner. Sie haben es dann trotzdem noch 12 Stunden dort behalten, zum Beobachten und so. Aber ja, ich stelle mir das irgendwie ein bisschen komisch vor. Fühlst du so. dich dann auch doof, nicht? Ja. Also aber in dem Moment ist es ja echt gewesen. Ja. Also dann ist ja wirklich schlecht gegangen und Kopfweh und was auch immer, oder? Ja. Hey, und Placebo, müssen wir vielleicht auch schon sagen, Placebo ist eine sehr medizinische Entdeckung. Also wir müssen jetzt noch schauen, dass wir den Change schaffen von der Medizin zu der Psychologie. Werden wir mal anbringen, bin ich überzeugt. Der Ursprung ist, glaube ich, aus dem 17. Jahrhundert entstanden. Weil im 17. Jahrhundert hat man wissenschaftlich und medizinisch noch sehr viel Bullshit gemacht. Also man hat sehr viele Medikamente verteilt, wo man jetzt weiss, hey, die machen gar nichts wirklich mit dem Körper. Aber oftmals haben sie trotzdem funktioniert. Weil du hast irgendwie eine Autoritätsperson, Mediziner, Medizinerin, die dir sagt, hey, das wird dir helfen, dein Magengeschwür loszuwerden oder das wird dir helfen, irgendwie dein Kopfweh loszuwerden. Und dann bin ich dort als Patient und bin so, okay, gut, wenn du das sagst, dann nehme ich das jetzt und dann nehme ich das. Und mein Körper tut mich selber so täuschen, oder mein Kopf tut mich selber so täuschen, dass ich dann effektiv keinen Kopfweh mehr habe. Und sie haben dann das irgendwann dann auch angefangen zu merken, weil sie dann auch gemerkt haben, hey, das, was wir jetzt da immer gegeben haben, das macht gar keinen Unterschied mit dem Körper. Also es muss irgendetwas mit dem Kopf sein. Und dann hat es einen Mediziner gegeben, der hat Behandlungsmethode, wie gesagt, 17. Jahrhundert. Der hat eine Behandlungsmethode gehabt, wo er so Metallstäbchen hatte. Die sind so wie so Essstäbchen, einfach hinten ein bisschen breiter und vorne spitziger. Und seine Methode war, dort wo du Schmerzen hast, du dir die spitzige Seite drauflegen, du das dort heben und dann geht der Schmerz weg. Also eigentlich ein Vorreiter von der Akupunktur, oder wie? Ja, nein, weil er hat es nicht in die Haut rein da. Er hat es nur draufgelegt. Okay. Wirklich nur draufgelegt. Und dann haben Leute effektiv gesagt, ja, ich habe jetzt weniger Kopfweh. Und dann hat irgendwann später hat dann einer gesagt, hey, das ist glaube ich ein Hoax. Weil die Überlegung davon war, dass die Kühle vom Metall und die Eigenschaften vom Metall das ausmacht. Und dann hat der die Stäbchen repliziert aus Holz und hat sie metallisch angemalt und hat dann das auch gemacht und gemerkt, das funktioniert ja auch. Ah, krass. Und sie haben dann dort so ein bisschen gemerkt, vielleicht ist es wirklich einfach
der Glaube daran, dass etwas besser wird, was es ausmacht und gar nicht die Stäbchen. Und das hat man dann mehr und mehr auch so ein bisschen, ich sage im 20. Jahrhundert, wo dann auch Wissenschaft ein bisschen mehr in den Vordergrund gerückt ist und wo man gesagt hat, hey, wir wollen jetzt herausfinden, was genau funktioniert dann, haben sie dann Leute verschiedene Experimente gemacht, zum Beispiel auch so, sie haben den Leuten eine Creme gegeben auf den Finger, auf einen Zeigefinger und auf den anderen Finger keine Creme und haben dann mit einer Zange zugedrückt und gesagt, sag mir, wie fest das es wehtut. Und dann, die Creme ist aber einfach irgendeine Creme gewesen, also die hat keine schmerzhemmende Eigenschaften gehabt. Und dann haben die Leute gesagt, ja, auf diesem Finger mit der Creme habe ich weniger Schmerzen. Weil man ihnen gesagt hat, das ist Schmerzcreme. Und hat dann dort herausgefunden, okay, Placebo und hat das genau probiert zu erforschen. Heutzutage ist Placebo sehr wichtig, weil, wenn du ein neues Medikament testest, sagen wir, wir bleiben mal bei den Schmerzmedikamenten, und ich, Tim, gebe dir, Ivo, unsere Persönlichkeiten verschmelzen. Ich, Tim, gebe dir, Ivo, Schmerztabletten, die effektiv sehr schmerzhemmend sind. Ja, also es ist wirklich... Wirklich eine Schmerztablette, aber es ist neu. Und du dann sagst, ja, ich habe nur so und so viel Schmerzen, dann weiss ich ja nicht, ist das jetzt wegen der Tablette oder weil du das Gefühl hast, ich gebe dir eine neue Tablette, die gegen Schmerz ist. Und darum in der Wissenschaft tut man wie 2 Gruppen machen. Manchmal sogar mehr, oder? Manchmal mehr. Du hast eine Gruppe mit einem Placebo und du hast eine Gruppe mit einem neuen Medikament. Und dann hast du angenommen jetzt auf einer Skala von 1 bis 10, wie wirksam das ist. Und jetzt hast du beim Placebo eine Wirksamkeit von 5 von 10 und bei dem neuen Medikament hast du 7 von 10. Und dann weißt du, die Differenz, also 2 Punkte, das ist der effektive Unterschied von dem neuen Medikament, das wir haben. Also man kann dort nachher schauen, hey, das neue Medikament ist nicht 7 von 10 schmerzhemmend, sondern 2 und die restlichen 5 ist vielleicht vom Placebo. Also es ist sehr, sehr wichtig geworden, auch das zu nutzen für die Forschung von jetzt zum Beispiel Schmerzmedikamenten. Um die effektive Wirkung auch herauszurechnen. Und auf die andere Seite ja genau gleich, oder? Weil Medikamentenhersteller müssen ja immer angeben, was sind Nebenwirkungen, oder? Und die Wahrscheinlichkeit von Nebenwirkungen, oder? Gewisse treten ja höher auf als andere. Und dort geht es dann um den Nocebo-Effekt, um herauszufinden, hey, jetzt als Beispiel Impfung, das ist eigentlich auch recht gut verständlich, oder? Was für Nebenwirkungen hat die Impfung wirklich und wie viel? Und dann gibt es dort halt eine Kontrollgruppe, die so eine Salzlösung bekommt. Und dann wird geschaut, hey, was berichtet die für Nebenwirkungen? Und was berichtet die Gruppe, die wirklich den effektiven Impfstoff bekommen hat? Und die Differenz von diesen 2 ist dann eigentlich die effektive Nebenwirkung. Also du bekommst da bin ich mir jetzt einfach nicht ganz sicher, ob das dann einfach die Differenz ist oder ob das noch so kompliziert ist. Ja, ist sicher ein bisschen komplizierter, aber ich glaube jetzt für die Erklärung und für mein Verständnis. Einfach zum Sagen. Nein, aber du hast bei der Salzlösung hast du Kopfweh und bei der effektiven Impfung hast du Kopfweh und vielleicht Schwindel. Oh, krass. Und dann weisst du, okay, das Kopfweh entsteht durch den Nocebo, also die negativen Auswirkungen von Placebo. Und der Schwindel ist effektiv eine Nebenwirkung, die wir vielleicht gar nicht vorher gewusst haben. Ja. Ganz einfach, eben, wie gesagt. Also wir sind ja keine Mediziner. Nein, aber das ist so ein bisschen die Entstehung und auch dort, wo es immer wieder auftritt. Und das ist ja auch extrem relevant, oder, für die ganze pharmakologische Forschung, weil das einfach immer mitspielt, oder? Weil wir Menschen ja auch einfach sehr faszinierende und komplexe Wesen sind. Und das ist ein Phänomen oder 2 Phänomene, die einfach immer wieder mitspielt. Und was mir vorhin noch in den Sinn kam, ist, ich bin gerade so eine Serie auf Netflix am schauen, Nero heisst sie. Spielt irgendwann im Mittelalter in Frankreich. Und dort ist halt der christliche Glaube mega stark. Oder? Und der wird auch mega gebraucht. Und dort geht es ein bisschen darum, ja, eben, es gibt so teuflische Mächte, die rum sind und die müssen wir bekämpfen, dass es auch wieder mal regnet und die Dürre endlich aufhört und so. Und ich meine, dort wird mega fest mit der Kraft vom Glauben geschafft. Oder? Und dann gibt es so die Autoritätspersonen wie ein Erzbischof, oder, wo die Macht ausstrahlt und das Wissen ausstrahlt und die Verbindung zu Gott, wo so eine Wirkung hat und der Glaube noch viel mehr verstärkt. Und das ist mir vorher noch in den Sinn gekommen, so, ich glaube gerade so viele auch religiöse Praktiken haben auch sehr starken Placebo-Effekt, wenn man wirklich stark daran glaubt, dass jetzt das Gebet oder die religiöse Behandlung für
Gesundheit von meinem Kind, wo dann auf die Welt kommt, das unterstützt, oder? Also das Kind muss da glauben. Oder halt Nein, die Mutter. die schwanger ist. Ja, irgendwie so. Yes. Wenn wir noch schnell beim Medizinischen bleiben, dann nachher wechseln wir dann zu der Psychologie. Mit dem Aufkommen von neuen Technologien, wie so eine fMRI, wie heisst die? FMRT, also auf Deutsch FMRT, das ist die funktionelle Magnetresonanz-Tomographie. Das ist so ein bildgebendes Crazy Verfahren. Wort. Aber du kannst blöd gesagt einfach ein Hirn scannen und siehst halt, welche Hirnbereiche das aktiviert sind. Und mit dieser neuen Technologie hat man den Placebo-Effekt auch genauer können anschauen und gesehen, dass Placebo vor allem zum Beispiel in der Schmerzlinderung sehr effektiv ist. Also man gibt Schmerz, du hast dann halt wie ein objektive Resultat. Früher hast du einfach immer gefragt, wie fest tut dir das weh von einer Skala von 1 bis 10. Ja. Du hast gesagt 5, du gibst ein Placebo, ja jetzt ist es nur ein 3. Aber das ist ja sehr subjektiv, also das ist von Person zu Person unterschiedlich. Und mit diesen neuen Technologien hat man dann wirklich objektive Kriterien gehabt, weil man zum Beispiel das Hirn gescannt hat, während man einer Person Weg gemacht hat. Das ist ja immer sehr spannend, was man da ethisch und moralisch gemacht hat. Und hat dann gesehen, okay, man sieht, dass weniger Schmerz im Hirn abgebildet ist, wenn man ein Placebo gibt. Und das hat vor allem, wir haben körpereigene Schmerzhemmer, wie zum Beispiel Dopamin, Serotonin, Endorphin generell, wo Schmerz lindern. Und der Körper tut wie die ausschütten und das ist die Reaktion aufs Placebo. Von, okay, ich erwarte jetzt, dass es weniger weh tut. Die Endorphin werden ausgeschüttet, es tut mir effektiv weniger weh. Und das hat man mit diesen neuen Technologien auch können nachweisen. Und jetzt hören wir auf mit dem Medizinischen. Aber sorry schnell, können wir einfach mal festhalten, wie krass das ist, dass unser Körper durch einzig und allein der Glaube und der Erwartung, dass jetzt etwas passiert, die eigene körperliche Apotheke eigentlich kann nutzen und einschalten. Und das sind ja eigentlich wie die Schmerzmedikamente, die wir in uns rein haben, oder? All die Neurotransmitter und Hormone, kann die aktivieren. Ja. Wie faszinierend. Crazy. Nur schade, dass man so nicht einfach kann sagen, so, ich will jetzt weniger Schmerz haben. Und dann wird das ausgelöst. Die Frage ist, ob das könntest trainieren. Es gibt sicher so crazy Leute. Es gibt ja auch so Mönche. Es gibt ja auch Leute, die ihre Sehkraft wieder gestärkt haben. Es gibt anscheinend so ein Training, wenn du eine Brille brauchst. Wirklich? Es gibt so ein Training, dass du deine Sehkraft wieder kannst trainieren. Gefährliches. Wir tun uns jetzt distanzieren von dieser Aussage. Wieso mir? Ich sage einfach also schnell gefährliches Halbwissen. Ja. Aber tu das mal googeln. Ich glaube, es gibt's. Das wäre crazy. Okay. Machen wir den Change zu der Psychologie. Weil du hast jetzt vorher einen Begriff gesagt, nämlich Erwartungen, wie Erwartungen unser Empfinden beeinflussen. Und schlussendlich die zwei Faktoren, die beim Placebo greifen in der Psychologie, sind Erwartungen und Konditionierung. Genau. Und vielleicht gehen wir schon auf die ein. Genau. Und an diesem Punkt kann man sagen, wir haben schon mal eine Folge gemacht zu Erwartungen und zur Konditionierung. Yes. Darum können wir den Podcast hier Beenden. abschließen. Ciao zusammen. Hört. Schöne Woche. Nein, Spaß. Aber nein, sicher einfach noch spannend, wenn ihr noch mehr dazu hören. Aber wir gehen nochmal viel spezifisch auf diesem Kontext, weil wir haben ja bei Erwartungen vor allem Erwartungen an andere Menschen oder an sich selber geredet. Und da geht es ja schon nochmal um andere Erwartungen. Erwartung von was wird passieren. Ja, genau. Also vielleicht können wir dort mal schnell drauf ein. Also wenn wir die Erwartung haben, dass wir bleiben mal noch bei den Schmerzen, wenn wir Erwartung haben, dass wir werden Schmerzen haben oder eben nicht haben, dann wird unsere Aufmerksamkeit auch auf das gelenkt. Also praktisch zusammengefasst, wenn ich davon ausgehe, dass ich Knieprobleme habe und es mir dann ein bisschen im Knie zwickt, dann werde ich viel mehr meine Aufmerksamkeit auf die Schmerzen richten und würde mir selber viel mehr einreden, ja, ich habe Schmerzen in meinem Knie. Genauso aber auch andersrum. Wenn ich zum Beispiel im Gym war und jetzt habe ich Muskelkater, wenn ich die Erwartung umformuliere und sage, das ist jetzt Muskelkater, das ist etwas Positives, meine Muskeln wachsen, dann werde ich mich viel weniger negativ, also viel positiver damit auseinandersetzen und den Schmerz viel
weniger fest wahrnehmen, sondern es ist dann etwas Positives. Und da sind wir bei dem Faktor von Erwartungen. Mhm. Der zweite Faktor ist die Konditionierung. Also ihr kennt den Pavlov mit seinen Hunden. Er hat einen Hund. Jedes Mal, wenn er ihnen etwas zu essen gibt, tut er ein Glöckchen läuten. Und das Essen führt dazu, dass sie Speichelfluss haben. Für all die einen Hund haben, kennen das vielleicht. Und er hat das so lange gemacht, bis er irgendwann nur noch das Glöckchen läuten musste und sie das verknüpft haben mit der Erwartung, dass jetzt etwas zu essen kommt. Und haben automatisch Speichelfluss gehabt, obwohl sie gar kein Essen bekommen haben. Weil sie wie das miteinander kombiniert haben. Und das kann man jetzt auch, wenn wir nochmal auf die Schmerztabletten gehen, übernehmen und sagen, hey, jedes Mal, wenn ich die Schmerztabletten nehme, geht es mir nachher besser. Und jetzt kann es dazu führen, dass bevor ich die Schmerztabletten überhaupt nehme, oder bevor, sagen wir mal, die Wirkung einsetzt von dieser Schmerztablette, ich mich schon besser fühle, weil die Konditionierung vorher war, ich habe Schmerz, es kommt eine Tablette dazu, es geht mir nachher besser. Und die Tablette braucht vielleicht eine gewisse Wirkzeit, da geht vielleicht irgendwie eine halbe Stunde, bis das wirkt. Aber wir können uns selber so konditionieren, dass wenn wir jedes Mal die Schmerztabletten nehmen, dass wir dann im Moment, wo wir die Schmerztabletten nehmen, keine Schmerzen mehr haben, weil wir erwartet und konditioniert worden sind, dass in Zukunft ja ich dann weniger Schmerzen habe. Und für mich sind es vor allem die zwei Faktoren gewesen, die in der Psychologie greifen bei diesem Placebo-Effekt. Ja, genau. Top zusammengefasst, wirklich top. Und ein Punkt möchte ich spezifisch nochmal herausheben, nämlich die Aufmerksamkeit. Weil das ist etwas, wo man nachher bei sich selber sehr gut kann beobachten kann. Und das kenne ich aus meinem privaten Alltag so. Weil wenn jetzt zum Beispiel, das ist gerade wieder die perfekte Zeit, oder so, es wird kälter, Grippezeit fängt an, Zeitungen fangen darüber an zu schreiben, es gibt wieder eine neue Grippewelle, bla bla bla, all das, oder? Und dann hast du Leute in deinem Umfeld, wo du mehr im Kontakt bist, die krank werden. Aber du bist mit denen im Kontakt gewesen. Nachher ist automatisch so, oh, ich habe ein Kratzen im Hals. ich habe da im Hals, ich spüre es, oder? Und die Aufmerksamkeit wird wie automatisch einmal dort angelenkt. Und auch wenn du nichts hast, fühlt es dann so an. Ja, deine Aufmerksamkeit geht dort an. Und das finde ich eben genau der wichtige Punkt, um zu sagen, hey, und ich tue das einmal recht, weil ich habe jetzt gerade so eine Situation, oder, wo Leute im Umfeld krank sind und ich tue das einmal positiv reframen und sage so, das ist gerade gut, weil dann habe ich eine weniger hohe Wahrscheinlichkeit, dass ich krank werde, weil ich bin jetzt, weil ich jetzt schon ein bisschen im Kontakt bin und schon Antikörper gebildet habe. Also ich tue das positiv reframen und sage so, hey, das ist gerade eine gute Challenge für mein Immunsystem und ich werde ein bisschen abgehärtet und so überstehe ich die Grippezeit, ohne dass ich selber krank werde. Das ist meine Reframe. Ich hatte diese Woche genau das gehabt. Und zwar, meine Freundin ist krank geworden. Ich war daheim und war, ich fühle mich irgendwie auch nicht so gut. Und ich habe mich einen Tag lang bemitleidet und war, nein, jetzt werde ich krank und irgendwie ich fühle mich so energielos und es ist alles so anstrengend und ich kann mich nicht so konzentrieren. Und dann am zweiten Tag haben wir gesagt, du gehst jetzt in die Spirale, in den Nocebo. Und du musst jetzt umkehren. Und haben mir dann gesagt, so, du musst jetzt einfach dich selber, blöd gesagt, so fest anlügen. Und das ist schon nicht immer zu empfehlen. Aber ich habe mir wie gesagt, du musst jetzt im Körper auch das Gefühl geben, dass du nicht krank bist. Und ich bin dann raus, ich bin laufen. Ich habe mich nur auf das fokussiert, wo ich die Erfolgserlebnisse habe. Von, jetzt habe ich 1,5 Stunden durchgeschafft. Einen brutalen Schritt habe ich gemacht. Nein, aber so, ich habe mich dann wirklich, und es klingt dämlich, aber ich habe mich dann wirklich einfach auf das fokussiert, wo mich bestärkt in der Annahme, dass ich gesund bin. Ich habe guten Appetit. Ich habe meistens einen guten Appetit. Ich bin rausgegangen, ich bin so, ich fühle mich jetzt besser, nachdem ich bin laufen. Und nach dem Tag, ich bin gar nicht krank. Ich weiss nicht was. Und es ist einfach nur die Aufmerksamkeit, die auf etwas gerichtet war. Und ich habe das so spannend gefunden, weil wir uns jetzt auch gerade auf das vorbereitet haben und ich mich so ein bisschen mit dem auseinandergesetzt habe. Und ich frage mich, ob das nur psychologisch ist oder ob der Körper auch realisiert,
Weil wir kennen das alle. Wir haben einen stressigen Alltag, wir sind gestresst am Arbeiten, wir haben eine stressige Phase beim Arbeiten. Wir werden nie krank. Dann haben wir eine Woche Ferien. Und dann gehst du in die Ferien und der Körper ist BAM! Ja, aber das ist ein anderes Phänomen. Ja, aber du gibst deinem Körper das Zeichen von, du darfst jetzt krank werden. Weil ich meine, rein biologisch und evolutionär macht ja das auch Sinn. Also das finde ich aber eigentlich eine mega spannende Entstehung. Weil, wenn du ja gestresst bist, hast du sehr erhöhte Cortisolwert. Oder ich verwechsel immer Cortisol und Cortison. Cortisolwert. Also vielleicht ist das andere, aber wir wissen, was du meinst. Ja, genau. Also die Stresshormone sind erhöht. Mhm. Und ein positiver Effekt von denen ist, dass sie das Immunsystem stärken. Mhm. Also das heisst, wenn du voll gestresst bist, die Wahrscheinlichkeit ist sehr klein, dass du krank wirst, weil du ja schon auf Alarmbereitschaft bist und eigentlich auf Kampf. Also das Immunsystem ist gestärkt. Sobald das Projekt abgeschlossen ist und jetzt weißt du, Crash ist. endlich kann ich in die Ferien, fährt der Körper aber Stresshormon lassen nach. Immunsystem nicht mehr so geschützt, krank. Yes. Und ich glaube, und man muss da, also ich möchte dann nicht sagen, ich muss einfach immer gestresst sein, weil dann werde ich nie krank. Sondern man muss ein bisschen schauen, okay, wann kann ich muss schauen, wie gestresst bin ich, wie angeschlagen bin ich. Aber jetzt in meinem Fall, ich habe jetzt die nächsten 2 Wochen relativ viel los und es wäre jetzt sehr ungünstig, jetzt krank zu werden. Mhm. Und das ist für mich etwas, wo ich sage, hey, da macht es für mich jetzt absolut Sinn, um ein bisschen aktiver zu bleiben, mir selber zu sagen, hey, du bist nicht krank. Und dann nachher zu schauen, okay, muss ich mir jetzt vielleicht ein bisschen besser schauen und so. Aber ich finde, eben das hat auf einer, ich glaube nicht nur psychologischen, sondern auf einer biologischen Ebene, könnte ich mir vorstellen, eben, du hast die Stresshormone, die ausgeschüttet werden, du hast vielleicht auch, gibst du mit gewissen Hormonen Signale am Körper von, jetzt darfst du krank werden. Du bist jetzt entspannt. Und das ist für mich die Woche schon noch, blöd gesagt, so ein bisschen erlebbar gewesen, dass ich wirklich gemerkt habe, ich habe mich nur darauf fokussiert, dass ich jetzt krank bin länger im Bett gewesen, bin früher ins Bett gelegen, was sicher auch gut war, zum mehr schlafen. Aber so einfach dann über den Mittag so ein bisschen auf der Couch eingemummelt, mich weniger bewegt und bin wirklich so gewesen, so, hey, jetzt werde ich dann gar krank. Und nachher habe ich gesagt, hey nein, jetzt musst du einfach irgendwie, ich habe easy Sachen gemacht, eben wie laufen oder bin irgendwie, habe gesagt, ich koche jetzt etwas. Und das hat nachher wirklich einfach, ich fühle mich jetzt tiptop. Mhm. Und ich finde es crazy. Also es ist wirklich krass. Und da kommt mir ein anderes Beispiel in den Sinn, was ich früher ab und zu gemacht habe, ist Schwänzen in der Schule, weil ich krank bin. Ivo. Krank in Anführungszeichen. Also ich habe gesagt, ich bin krank und bin nicht in die Schule gegangen. Und dann bist du effektiv krank geworden? Nein, aber ich habe mich so gefühlt. Krass. Das habe ich faszinierend gefunden, dass einfach so, weil du gesagt hast, du bist krank. Und der Mami hast du mir so vorspielen, dass du krank bist. Es ist dir wirklich nicht gut gegangen. Ja. Also ich hatte das ein paar Mal gehabt, also Ja. Und ich habe selber ein Erlebnis im Sport. Ich glaube, wir haben schon mal darüber geredet, dass wenn ich das Gefühl hatte, ich habe ein bisschen Zwicken, und ich dann das Gefühl hatte, oh, das ist wirklich nicht gut, es ist schlimmer geworden. Es ist schlimmer geworden, weil die Aufmerksamkeit ist auf das gerichtet. Und ich fokussiere mich nachher nur auf das. Und der Schmerz zum Beispiel im Knie oder im Rücken ist schlimmer geworden, wenn ich mich wie zu fest reinlehne. Ich glaube, es ist nicht gut, jetzt, wenn du irgendwo Schmerzen hast, das einfach zu ignorieren und zu sagen, das ist jetzt nicht da, weil in dem Fall jetzt ist die vielleicht wirklich schlimm. Aber man muss sich dort schon bewusst sein, was der Kopf für einen Einfluss hat auf die physiologische Reaktion, auf die körperliche Reaktion. definitiv. Also ich meine, und das ist ja gerade mit dem Beispiel aus der Einleitungsgeschichte, das sind ja echte körperliche Reaktionen gewesen. Und jetzt will ich noch so noch ein bisschen detaillierter beim Nocebo, das ist noch etwas, wo ich so bin. Dort spielt ja noch ein ganz starkes Gefühl mit. Angst. Die Komponente ist schon auch noch wichtig. Also beim Placebo ist es positiv, ich werde gesund, aber beim Angst kann es so mächtig sein, dass man Angst hat, jetzt passiert etwas. Und durch das Gefühl, weil das so stark, ich meine, das kannst du die ganze Gesellschaft beobachten, oder eine Gesellschaft, die Angst hat, schwierig. Oder sehr schwierig. Und eine Person, die Angst hat,
trifft schlechtere Entscheidungen, im System geht es schlechter, im Körper geht es schlechter, einfach weil die Emotion so stark ist. Und das ist beim Nocebo noch wichtig für Nocebo. Man hat Angst, dass etwas passiert, Angst vor Nebenwirkungen, Angst, krank werden, Angst, sich verletzen. Das ist das Schlimmste. Ist nicht auch so bei chronischen Panikattacken, also bei Leuten, die immer wieder Panikattacken haben, das, was zu der Panikattacke führt, ist meistens die Angst vor der Angst. Also die Sorge, dass man jetzt eine Panikattacke hat, die Angst, dass man jetzt eine Panikattacke hat, führt dazu, dass du eine Panikattacke hast. Und das hast du auch zum Beispiel, wenn Leute so soziale Phobien haben, also Angst haben zum Rausgehen, führt, also in öffentlichen Räumen, führt dazu, dass sie eine Panikattacke haben, dann auch in einem geschützten Rahmen. Also die Angst, sagen wir, an eine Strip Parade zu gehen. Man sagt, oh nein, ich habe ein bisschen soziale Phobien, ich möchte nicht raus. Wenn das chronisch ist und stärker und stärker und stärker wird, dann kannst du in immer weniger krassen Situationen, ich meine, Strip Parade ist jetzt ein recht krasses soziales Setting, aber dann wird immer in weniger starken sozialen Settings kannst du trotzdem so eine Panikattacke haben. Weil die Angst vor dieser Angst ist ja so stark. Die Spirale immer weiter runtergeht. Und das ist ja irgendwo durch auch eine Art von Placebo. Die Angst vor dieser Angst. Nocebo eigentlich nicht. Nocebo, sorry. Ja. Ja. Also das ist eine ängstliche Erwartung dann, oder? Die Erwartung, dass es jetzt dann kommt, koppelt mit einer sehr starken Angst. Ich habe noch einen spannenden, ich weiß nicht, ob es ein TED-Talk war, aber einer hat halt geschaut, okay, wie kann man Placebo verbinden mit Wirtschaftlichkeit. Und er hat ein Experiment gemacht, wo er 4 Gruppen hatte und dann 4 Gruppen Medikamente gegeben hat. Wo, ich weiß nicht, ob es Schmerztabletten waren oder etwas anderes. Es waren alles Placebos gewesen. Also sie haben keine Wirkung gehabt. Die eine Gruppe hat wie 2 Unterscheidungen gegeben. Zum einen der Preis von der Tablette und zum anderen die Herkunft, also vom Herstellungsland. Es hat teure Tabletten gegeben aus Amerika, billige Tabletten aus Amerika, teure aus China und billige aus China. Die beste Tablette, die beste Schmerztablette, wo aber es sind alle gleich gewesen, also alle sind haben keine schmerzhemmende Wirkung gehabt. Darf ich raten? Yes. Die billig aus China. Hat schlecht abgeschlossen. Ah ja. Natürlich, Nein, die also teuerste aus Amerika. Sie haben vor allem grosse Unterschiede gemerkt in teuer und billig. Also der teure Placebo hat besser gewirkt, hat mehr Schmerzen reduziert als die billig. Bei den Ländern haben sie keinen Unterschied gemerkt. Ah, okay. Vielleicht auch dort, weil viele sagen, ja, es gibt ja die traditionelle chinesische Medizin, TCM. Und es gibt vielleicht auch viele Leute, die sagen, ja, die Medizin aus China ist vielleicht besser. Aufgrund von dem. I don't know. Aber habe ich noch mega spannend gefunden, weil es gibt ja, wie sagt man dann? Es gibt zum Beispiel Tafelgan und dann gibt es Paracetamol. Es gibt ja wie so Mefamerica oder... Nein, es gibt wie ein... wie heisst das? Wenn wie das Patent abgelaufen ist, darf man wie so eine Replika davon machen mit dem gleichen Wirkstoff. Yes. Fuck, wie heisst das? Heißt nicht Mefamerica? Nein, aber gesagt Generika. I don't know. Generika. Aber ich wüsste, was ihr nicht meint. Also du hast wie... Es kommt irgendeine neue Medizin auf den Markt, die wird dann meistens relativ teuer verkauft. Nach ein paar Jahren läuft das Patent ab, dann dürfen quasi Konkurrenten das mit dem gleichen Wirkstoff die Tabletten machen und dann kommt es meistens sehr, sehr viel billiger auf den Markt. Aber jetzt ist ja interessant, wenn wir davon ausgehen, dass teure Medikamente stärker wirken, sind wir uns das dann bewusst, wenn wir eine Tablette kaufen? Also wenn Leute das denken und jetzt eben die billige Variante von dem Medikament gehen holen, die genau den gleichen Wirkstoff hat es auch die gleiche Wirkung auf mich? Die Frage ist, wie bewusst ist dir das? Dass es billigeres gibt und es teures? Ja. Ja, fix. Aber ich kann mir sehr gut vorstellen, dass das einen riesen Einfluss hat. Oder auch... Und dazu kommt noch Thema Marke. Yes. Marke hat ja einen riesen Einfluss. Wenn du 1:1 die gleichen Kosmetikprodukte oder die gleichen Kleider und bei einem Liebling tust du einfach noch irgendein Label an, das alle kennen. Das ist besser. Ja. Obwohl es 1:1 gleich ist. Aber wir tun dem automatisch mehr Wert geben.
Ja. Oder? Und das kommt natürlich jetzt bei Libri ist weniger Placebo, aber bei gewissen Produkten, sagen wir auch Lebensmittel, dann gibt es ja die Brand-Lebensmittel, oder? Und dann gibt es vielleicht noch so Eigenprodukte von Migros oder Eigenprodukte von Lidl, Eigenprodukte von Coop, die eigentlich wahrscheinlich genau gleich sind, aber es sind Eigenprodukte. Oder Ich stelle mir also vor, so, angenommen jetzt, du bist in Therapie oder in einem Coaching. Gibt es echt Unterschiede in der Wirkung, abhängig davon, wie teuer das die Stunde ist, die Coachingstunde? Also angenommen, du hast irgendwie, gehen wir mal nicht von klinisch aus, sondern sagen wir, du willst ein Führungscoaching. Und das Führungscoaching, es gibt Coaches, sagen wir, die kosten 400 Stutz in der Stunde und es gibt Coaches, die kosten 200 Stutz in der Stunde. Wäre jetzt noch spannend zu herausfinden, wenn das der gleiche Coach ist, ob die Wirkung von seinem Coaching einen Einfluss hat, je nachdem, wie teuer das seine Coachingstunde ist. das ist verdammt schwierig zu überprüfen. Weil du Ja. müsstest ja 2 Leute haben mit dem genau gleichen Thema. Ja gut, oder du machst halt einfach eine Müsstest- riesige Stichprobe. Ja, müsstest mega viel Aber haben. ich finde es dort noch interessant, oder? Weil wir uns selber quasi anlügen. Ja, und gut, da kommt dann natürlich noch ein anderer Effekt rein, oder? Das Sunk Cost Fallacy. Mhm. Wenn ich viel für etwas investiere, sagen wir Geld, wenn ich viel Geld ausgebe für etwas, dann muss es sich eher gelohnt haben, man bleibt vielleicht auch Länger länger dran, oder? Und dann, wenn du am Coaching und an deiner Persönlichkeits- oder Führungsentwicklung dran bist, irgendwann wird es hoffentlich positiv effekt haben, wenn du dich mit dir selber auseinandersetzt Ja. und deinem Führungsstil als Beispiel. Darum, aber ja, Ja. Es ist eine spannende Frage, oder? Was hat Preis auf Produkt für eine Wirkung? Mhm. Nur aufgrund von einem Placebo, ja. Ja. Ich habe noch eine andere Studie gefunden, wo einer auch vorgestellt hat in einem Talk. Let me talk. Das war ein kleiner Inside-Joke vor der Aufnahme, sorry. Und es war noch spannend für die Erziehung von Kindern. Vielleicht auch Erwachsenen. Sie haben Vielleicht auch von Hunden. Ja, vielleicht auch von Hunden. Nein, schwierig. Sie haben ein Blind Tasting gemacht von Bier. Mhm. Und es hat mich schockiert. Es hat 2 Arten von Bier gegeben. Es hat ein normales Bier gegeben und es hat ein Bier gegeben mit Balsamico-Essig im Bier. Mhm. Bei einem Blind Tasting hat die Mehrheit der Leute gesagt, das Bier mit dem Balsamico-Essig ist geiler. Ja, ist es Darum, etwas? keine Ahnung, aber ich will es ausprobieren. Okay. Okay, jetzt hat man dann gesagt, hey, da sind die 2 Bier, trink mal beide, sag, welches ist geiler. Die Mehrheit hat gesagt, mit dem Balsamico-Essig. Dann haben sie eine zweite Gruppe gehabt, die es vorher informiert haben, hey, in diesem Bier hat es Balsamico-Essig, in diesem Bier hat es kein Balsamico-Essig, trink, sag, welches du besser findest. Logischerweise haben alle, oder die Mehrheit hat gesagt, hey, das ohne Balsamico-Essig ist logischerweise geiler. Was schon mal faszinierend ist. Mhm. Und jetzt hat es noch eine dritte Gruppe gegeben. Und zwar, sie haben das Blind-Tasting gemacht und man hat ihnen nachher gesagt, dass es in einem Balsamico-Essig hat. Und die Leute sind bei ihrer Meinung geblieben. Also wieder die Mehrheit hat gesagt, das mit Balsamico-Essig ist geiler. Sie haben nicht gewusst, dass es dort Balsamico-Essig drin hat. Und nachher hat man ihnen gesagt, hey, dort drin hat es Balsamico-Essig. Und Dann sie hat's- sind so gewesen, so, ja, ist mir gleich, ich finde es trotzdem geiler. Und dann haben sie aber nochmal trinken. Mit dieser neuen Das weiß ich Information. nicht mehr. Ah. Aber sie sind trotzdem bei dieser Meinung geblieben. Und jetzt, darum sage ich, interessant für die Erziehung. Darum müsstest du eigentlich deinen Kindern sagen, wenn sie fragen, hey, was ist das für Essen? Wenn es darum geht, dass sie irgendwie etwas Gesundes mit essen. Sagen, hey, ist es zuerst? Ich sage dann nachher, was es war. Weil wir haben dann dort trotzdem quasi die Meinung von, okay, dass jetzt auch genau Brokkoli, ich sage dir nicht, was es ist. Musst auch nicht sagen, dass es gesund ist, weil meistens, wenn man sagt, es ist gesund, dann kann es ja nicht gut sein. Und dann musst du im Nachhinein dann sagen, hey, ist ein Brokkoli gewesen. Und da spielt wieder die Erwartung mit ihnen, die wir vorher hatten. Wenn du erwartest, dass das Bier grusig wird schmecken, weil es Balsamico-Essig drin hat, dann wird das deine Erfahrung, sobald du es trinkst, färben. Also ich sage dir, da rein hat es Balsamico-Essig. Du denkst, das ist wahrscheinlich grusig. Du trinkst und deine Erfahrung in dem Moment vom Trinken wird gefärbt von deiner Erwartung, die du hast. Mhm. Und ich finde das so spannend, weil es zeigt, dass Realität ist nicht gleich Realität, sondern Realität ist ein Zusammenschluss von Erwartung
und Erfahrung. Eine Konstruktion. Eine Konstruktion. Erwartung und Erfahrung zusammen ergeben Realität. Und ich glaube, das kannst du auf so viele Bereiche in deinem Leben ausweiten. Wenn du die Erwartung hast, dass dein Job beschissen wird, wo du neu anfängst, und du dort reinkommst, dann wird es wahrscheinlich beschissen. Auch wenn es vielleicht gut ist. Wenn du die Erwartung hast, dass du das... Und da kommt vielleicht eine selbsterfüllende Prophezeiung mit rein. Das habe ich vorhin im Kopf gehabt, weil das gerade noch in dem Zeitungsartikel, der auf dem Tisch gelegen ist, oder? Die selbsterfüllende Prophezeiung basiert ja vor allem auf Erwartungen, die man hat, auf das Endergebnis. Yes. Ich erwarte, dass das passiert. Ja. Dann ist die Chance relativ hoch, dass es passiert. Ja. Darum, eigentlich ist es fast eine zweite Folge jetzt zu Erwartungen, aber an Erwartungen an Ereignisse, oder? Und nicht unbedingt an Menschen oder an sich selber oder an Gruppen, aber unbedingt mal reflektieren, mit was für Erwartungen gehen wir an Sachen an. Oder haben wir an gewisse Produkte. Ich habe jetzt die Erwartung gehabt, ich habe mir ein neues MacBook gekauft, zum Videos schneiden. Und ich hatte die Erwartung gehabt, dass wenn ich dort Videos auflade, mit 20 GB und wirklich viel Speicher brauche, dass es einfach mega schnell geht. Und das hat super funktioniert. Meine Erwartung ist Gut, das liegt vielleicht auch einfach daran, dass er etwa 3-mal so viel Arbeitsspeicher hat wie dein vorigen. Dein voriger ist ihm eigentlich fast davon geflogen. Das stimmt, ja. Wenn du 10 Safari-Fenster offen hast. Hey, ich glaube abschliessend, was wir daraus mitnehmen können, ist, wenn wir den Placebo und den Nocebo anschauen. Seid euch bewusst, dass eine Erwartung von etwas euch negativ oder positiv kann beeinflussen kann. Jetzt, ich habe zum Beispiel die Einleitung mit dieser Geschichte im Postverteilungszentrum in Schlieren. Ist mir vorher in den Sinn gekommen, dass ich dort ja fast wöchentlich da vorbeifahre, weil ich mich auf Diätiker muss. Und das ist riesig. Ja, also ich stelle mir recht anstrengend vor, dort müssen irgendwie evakuieren. Das war wahrscheinlich eine rechte Szene gewesen. Ja. Also wenn Leute von negativen Seiten berichten, nicht einfach sagen, ich ignoriere jetzt das, aber sich ganz bewusst sein, hey, merke ich wirklich bei mir einen Unterschied oder spiele ich mir selber gerade einen Streich? Oder der Kopf, spielt der Kopf mir einen Streich? Da würde mich jetzt mega wundern, für die zuhören. Habt ihr auch schon so Erfahrungen gehabt, wo positive oder negative Erwartungen an irgendetwas in eurem Leben das so fest beeinflusst hat, dass ihr im Nachhinein gemerkt, okay, das habe ich mir jetzt wirklich auch ein bisschen eingebildet und eingeredet. Das würde mich mega wundern. Schreibt es doch gerne in die Kommentare. Yes. Weil ich glaube, also die Erfahrung von jemand hustet im Büro. Und du bist so, die Person ist glaube ich krank. Das Kratzen im Hals, was dann kommt, das ist doch, das hat bestimmt schon jeder erlebt. Ja, wahrscheinlich schon. Aber ja, kommt mit euren eigenen Placebo-Erfahrungen oder auch Nocebo-Erfahrungen. Nimmt euch sehr Wunder. Was ich euch auch noch schnell, bevor wir jetzt da zum Abschluss kommen, euch noch schnell möchte ich darum bitten, Guys, die und ich sind bei knapp 500 Followers auf Spotify. Nehmt euch doch schnell die Zeit, geht schnell auf Spotify oder auf Apple Podcasts, wo ihr auch hört. Lasst schnell ein Follow da, es kostet nichts. Ihr dürft gerne auch eine Bewertung da lassen. Wäre uns sehr gedient. Das ist würde für wir uns sehr schätzen. ein riesen Support. Yes. Und vor allem für die, wenn das jetzt die zweite Folge ist, die ihr hört und ihr folgt noch nicht, dann lasst doch schnell ein Abo da. Würden wir uns freuen. Danke vielmals. Wir haben jetzt wieder die positive Erwartung euch. Yes. Selbsterfüllende Prophezeiung. Wir haben noch 1,5 Monate bis 1000 Abonnenten. Du hast mal gesagt, Ich nächstes Jahr das 1000 wäre mein Abonnenten. Ziel, ja. Ja, dann dünnt nicht nur abonnieren, sondern schickt es an und die Person soll dann auch abonnieren. Das wird eng. Hey, ja. Yes. Du hast letzte Anzahl für mich. Alright. Es ist ein bisschen... Es steht 7,5. ja. Ich habe die Möglichkeit, auf 8,5 erweitern. Du darfst mir eine asoziale Frage stellen. Es ist keine asoziale. Weil Stell doch mal eine asoziale. Ich habe die ganze Zeit ein schlechtes Gewissen, wenn ich die eine stelle. Ich weiss, dass du das im Studium gelernt hast. Ah, okay, gut, dann ist es asoziale. Also du weißt, dass ich es im Studium hätte können lernen. Ja. Okay. Boy. Also, wir haben ja von so bildgebenden Verfahren geredet und so Oh vom mein Hirn Gott. und so. Aber ich stelle dir eigentlich eine Basic-Frage. Wie viele Synapsen, das sind Okay. Verbindungen zwischen Neuronen, besitzt das menschliche Gehirn ungefähr?
A. 1 Milliarde. B. 1 Billion. C. 100 Billionen. D. 1 Billiard. Ist so ein Arsch. Hey. Sag nochmal. A. 1 Milliarde. B. 1 Billion. Wieso sagst du, das wäre mal so C. eine Game Show? 100 Billionen. D. 1 Billiard. Okay, los. Ich habe keine Ahnung, was die Antwort ist. Ja. Aber ich gehe jetzt nach Testkonstruktionsverfahren. Weil du hast eine Milliarde und du hast 2, wo eine Billion drin ist. Und du hast was? Ein Billiard. Und ich wüsste nicht mal, wie viele Null das in einer Billiard drin sind. 10 hoch 15. Das sagt man auch nicht. Ja. Also, darum, ich schließe A und D mal aus. Und gehe auf die 100 Billionen C. Fuck, Alter. Stimmt! Let's fucking go! 100 Billionen, ja. Fuck, Alter. Gratuliere. Geil! Und wie viel, der Punkt hast du geholt, gratuliere. Wie viele Neuronen haben wir im Hirn? Ich könnte nicht mal sagen, ob es mehr oder weniger ist. Was, Aber habe ich das ist jetzt eben spannend. was haben wir 100 Billionen davon? Synapsen, Ah. also Verbindungen von Neuronen. Und wie viele Neuronen haben wir? Dann würde ich sagen weniger. Ja, Weil ich habe das stimmt. Gefühl, es hat mehr Synapsen an einer Ja. Neurone. Stimmt. Hey, 86 Milliarden. Ah. Also, krasser Unterschied. Wir haben du hast ultra viele Synapsen, die Ja. an einer Neurone sind. Ja, genau. Also ich glaube, die manchmal ein Neuron hat fast 10'000 Verbindungen. Crazy. Da noch schnell Rechts durcheinander dort oben. ein scheucher Ausflug in die Neuropsychologie. Haben wir mal gelernt. Du kannst dich, wenn man sieht, noch daran erinnern. Nein. Gratulieren. 8,5. Yes. 8,5. Yes. Hey, wenn wir es vorher von diesen Nocebo-Effekten haben, dass jetzt eine Grippewelle durchgeht, wir sind definitiv im Herbst angekommen, möchte ich das jetzt positiv framen. Wir haben schon zweimal positiv gerankt. Ich habe einmal gesagt, das ist für mich wie ein Training, um mein Immunsystem auszubauen. Nein. Ich Und du meine, hast positiv wenn wir gerankt das mir jetzt von... grüßen. Ah, okay. Weil mein Ja. erster Gedanke war, wir grüßen die ein bisschen am Kränkeln sind. Nein, wir grüßen alle Pharmaassistenten und Pharmaassistentinnen, die im Laden Zeugs verkaufen. Das finde ich geil. Ich wäre so neu mit anders angegangen. Wo wärst du hin? Wir können ja 2 grüßen. Also ich wollte eigentlich jemanden grüßen, wo ihr sollt jemanden grüßen, wo vielleicht am Kränkeln ist, daheim ist, wo es langweilig ist, wenn man krank ist und wo vielleicht könnt einen Podcast hören. Die finde ich fast besser, ja. Aber ihr dürft natürlich auch unsere wen hast du grüßen? Pharmaassistentinnen und Assistenten. Ja, die in der Apotheke arbeiten, uns super beraten Yes. und Medis verkaufen. Also ihr dürft beide grüßen. Aber wenn ihr jemanden wisst, weil einfach aktuell viele daheim sind und vielleicht ein bisschen am Kränkeln sind und vielleicht langweilig und den ganzen Tag Ja. Fernsehen schauen, ist dann vielleicht Und irgendwann auch vielleicht durch. Kopf haben wegen zu viel Netflix, dann ein bisschen Yes. etwas für die Ohren und Yes. etwas für... Und, fürs Hirn. hey, und wie krass wäre es, wenn du die Folge hörst, die selber sagst, ich konzentriere mich jetzt, ich fokussiere mich, tue meine Aufmerksamkeit aufs Positive lenken, auf das, was sich gut anfühlt. Und dann wir schneller gesund. Das wäre krass. Krass. Das wäre crazy. Hätten wir einfach noch Heilerfähigkeit. Ja, wir haben einen neuen Kurs. Er kostet nur 2000 Franken. Ihr dürft euch gerne anmelden, wir tun euch heilen über die Ohren. Yes. Hey, nein, wir wünschen euch einen wundervollen Wochenstart. Wir sehen uns bald wieder, hören uns bald wieder. Yes. Bleibt gesund und danke vielmals für eure Aufmerksamkeit. Macht's gut. Ciao zusammen. Ciao zusammen.